Guten Abend, liebes Publikum, guten Abend, liebe Damen und Herren. Guten Abend zu diesem wichtigen Event, das heute um den Schriftsteller und nicht nur Schriftsteller, aber auch Pädagoge und auch Journalisten Gianni Rodari geht. Ich danke zuerst die Organisation für diese Möglichkeit, über Rodari zu sprechen und sprechen zu dürfen. Und die Organisation, die wir heute uns dieses Event ermöglicht hat, ist das Generalkonsulat Hannover in Zusammenarbeit mit der DIC, Deutsch-Italienische Kulturgesellschaft. Das ist mein erster Dank, und zweiter, aber nicht weniger wichtig, ist mein Dank an Sie und euch, liebes Publikum, weil natürlich jedes Event würde nie stattfinden, wenn ein gutes, interessiertes Publikum nicht dasteht. Und einen großen Dank geht es auch an meine Partnerin heute für diese Darstellung, Gaia De Santi, die mir helfen wird, indem sie einige Texte von Gianni Rodari auf Italienisch vorlesen wird. Das ist natürlich wichtig, weil Gianni Rodari war eine Person, die nicht nur geschrieben hat und vielleicht umgekehrt. Also was er geschrieben hat, war das Resultat von einer Praxis, die er in den Schulen direkt ausgeübt hat. Und diese Praxis ist, was wir heute zumindest versuchen darzustellen. So, bevor wir starten mit den Inhalten, die uns heute interessieren und die wir heute behandeln werden, versuchen wir ein bisschen in die Biografie von Rodari einzugehen und versuchen wir auch zu erzählen, warum wir heute hier sind überhaupt. Wir sind hier, um Rodari zu feiern. Heute bzw. morgen, am 23. Oktober 1920, wurde Rodari geboren. Und sein Geburtsort war Omegna bei Novara in Piemont, wurde aber nicht da gehalten, beziehungsweise er ist woanders aufgewachsen, und zwar in Gavirate, Varese. Und sein Leben ist ein bisschen verstreut über Italien, also Norditalien, aber also vom Norditalien, also wo er Schulen besucht hat und Kinder zur Begeisterung gebracht hat und seine Theorie der Pädagogie quasi entwickelt hat. So, und nicht nur Italien natürlich. Also, Rodari war auch im Ausland oft eingeladen. Das häufigste Land, wo er war Sowjetunion. Und das haben wir jetzt nicht zufällig, das ist ein Merkmal seiner Geschichte. Und das werden wir schnell jetzt sehen und dann auch erklären. Aber sagen wir zuerst, Rodari wird heute gefeiert wegen 100 Jahre seiner Geburt. Aber heute feiern wir Jubiläum von verschiedenen Daten von Rodari, weil zum Beispiel in 1950 gründete er die Kinderzeitschrift I Pioniere, und das ist natürlich auch ein wichtiges Datum, weil Pionier heißt die Kinderzeitschrift, aber
aber heißt im Grunde auch sein erster Start in diese Berühmtheit von seiner Theorie. Vor diesem Ereignis, vor diesem Datum war er schon bekannt als Schriftsteller. Und zwar in zwei wichtigen Zeitungen. Ab dem Jahr 1945, die hießen damals L'Ordine Nuovo und l'Unità. L'Unità ist eine Zeitung, die bis vor ein paar Jahren existiert hat, jetzt nicht mehr. Beide Zeitungen sind wichtig in der Biografie von Rodari und auch in der politischen Biografie Italiens. Denn sowohl L'Ordine Nuovo als auch l'Unità wurden von Antonio Gramsci gegründet. Und Antonio Gramsci, wie es wahrscheinlich bekannt ist, war der Initiator von Partito Comunista Italiano, also die italienische kommunistische Partei, die natürlich also ganz anders als der Kommunismus, wie man normalerweise diesen Begriff versteht, ist. Der Kommunismus in Italien also war eben also dank Gramsci ein weiterer Horizont. Wir wollen jetzt nicht weiter auf diese Schiene gehen, aber es ist wichtig zu sagen, dass Rodari sofort dieser Seite der Politik, angenähert hat. Und das ist auch deswegen, also das ist auch der Grund, warum er dann oft nach der Sowjetunion eingeladen wurde. Weil er eben also diesen Weg einer demokratischen Gesellschaft immer verfolgt hat. Und das war für ihn wichtig und war so wichtig, dass diese Prinzipien der Demokratie, der Freiheit, immer und auch des Sozialismus immer in seine Philosophie der Kindheit, der Pädagogie und des Erzählens zu den Kindern bedeutet. So, und dann sagen wir weiter. Noch ein Jubiläum feiern wir heute, weil Rodari auch einen ganz wichtigen Preis erhalten hat, und zwar den Hans-Christian Andersen-Preis, und zwar im Jahre 1970. Das ist der wichtigste Preis wahrscheinlich für die Jugendliteratur. Und deswegen, also sagte ich, die Berühmtheit Rodaris ist nicht nur in Italien einzugrenzen, geht es natürlich also viel weiter. Und jetzt, ohne von Jubiläum zu sprechen, müssen wir aber noch ein wichtiges Datum in Erinnerung bringen. Und zwar das Jahr 1972. Weil in diesem Jahr Rodari einer Person begegnete, die für Italien und also für die Weltschule in Italien eine große Bedeutung gehabt hat, und zwar Malaguzzi. Malaguzzi ist der Autor von das Gedicht Invece Cento c'è, die wir gleich hören, dank Gaia. Werde ich sofort also das Buch übergeben. Und dieses Buch hier, also was ziemlich neu erschienen ist ein bisschen die Geschichte von Malaguzzi, der eine sehr wichtige und relevante Schule gegründet hat. Es war und ist immer noch zur Zeit La Scuola Diana di Reggio Emilia. Also die Schule Diana in Reggio Emilia, sind wir in Emilia-Romagna. Diese Schule war eine Erfindung von Malaguzzi, eben
warum sagen wir eine Erfindung? Weil es ist nicht eine normale Schule. Es ist eine Schule, die Malaguzzi ganz anders wollte. Eine Schule, wo die Kinder ihre Orte finden können, wo sie ihre Fantasie, ihren Spaß, ihre Freude, ihre Freundschaft zu den anderen Kindern ausüben können. Die Schule Diana wurde dann langsam immer wieder mehr bekannt, immer bekannter. Und diese Schule wurde in späten Jahren auch, konnte in späten Jahren bis Übersee reisen, bis Chicago, wo Chicago, eine Zeitschrift, die in Chicago veröffentlicht wurde, diese Schule die schönste Schule der Welt nannte. Um uns zu verstehen, oder besser gesagt, um zu verstehen, wie diese Schule gemacht und organisiert und dargestellt war und ist, sollen wir vielleicht an die Kindergarten denken. Kindergarten ist ein deutscher Begriff, deswegen kann man vielleicht heute hier ziemlich gut verstehen. Die Kindergärten sind heute das normale Wort, das läufige Wort für Schule der Kinder, also ein Kita, wie man das weiß. Aber ursprünglich war dieser Begriff von Fröbel, von dem Pädagoge Fröbel, erfunden und hieß wortwörtlich Garten für die Kinder. Wenn man so will, könnte man auch auf die Montessori zurückgehen, weil die Montessori auch diese innovative Pädagogin, die Rodari natürlich auch aufgenommen hat in seinem Wissen, die Beziehung zwischen Menschen und Natur durch die Theorie, durch die Pädagogie, durch die Theorie für die Kinder und der Kinder zu entwickeln war und ist. Und genau diese Art von Schule, dieser Typus Kindergarten, ist, was in Reggio Emilia realisiert wurde. Um jetzt zu verstehen, wie versprochen, übergebe ich das Wort an Gaia De Santi, die uns das Gedicht von Malaguzzi vorliest. Ich werde versuchen, dann eine Übersetzung wiederzugeben. Bitte, Gaia, danke. Invece il 100 c'è. Il bambino è fatto di 100. Il bambino ha 100 lingue, 100 mani, 100 pensieri, 100 modi di pensare, di giocare e di parlare. 100 sempre 100 modi di ascoltare, di stupire, di amare. 100 allegrie per cantare e capire, 100 modi da scoprire, 100 modi da inventare, 100 mondi da sognare. Il bambino ha 100 lingue e poi 100, 100, 100, ma gliene rubano 99. La scuola e la cultura gli separano la testa dal corpo, gli dicono di pensare senza mani, di fare senza testa, di ascoltare e di non parlare, di capire senza allegrie, di amare e di stupirsi solo a Pasqua e a Natale. Gli dicono di scoprire il mondo che già c'è e di 100 gliene rubano 99. Gli dicono che il gioco e il lavoro, la realtà e la fantasia, la scienza e l'immaginazione, il cielo e la terra, la ragione e il sogno sono cose che non stanno insieme. Gli dicono insomma che il 100 non c'è. Il bambino dice invece il 100 c'è. Danke, Gaia. Ich
werde versuchen jetzt natürlich nicht mit derselben Emphasis von Gaia, die viel besser als ich ist zum Vorlesen, aber werde versuchen, den Inhalt wiederzugeben. Vielleicht gibt es unter euch und unter Ihnen Leute, die Italienisch verstehen, also das wäre natürlich wunderbar, denn dieses Event ist im Rahmen der italienischen Woche, der internationalen Woche der italienischen Sprache in der Welt. Und deswegen wollen wir versuchen, auch beide Sprachen anzubieten. Nicht nur Deutsch, sondern auch ein bisschen von der italienischen Sprache auch. So, und hingegen gibt es doch 100. Das Kind ist aus 100 gemacht. Das Kind hat 100 Sprachen, 100 Hände, 100 Gedanken und 100 Art und Weise zum Denken, zum Spielen und zum Sprechen. 100 und immer noch 100 Art und Weise zum Hören, zum Verwundern, zum Lieben. 100 Freuden zum Singen und zum Verstehen. 100 Welten, die man entdecken soll und 100 Welten, die man doch erfinden sollte. Und 100 Welten zum Träumen. Das Kind hat 100 Sprachen und dann 100 und noch 100 und noch 100. Gut, aber 99 werden ihm geraubt. Die Schule und die Kultur trennen den Kopf vom Körper. Die Leute sagen ihm, er soll ohne Hände denken, er soll ohne Kopf tun. Und er soll auch ohne Freude verstehen und dann genauso lieben und bewundern. Wenn überhaupt nur zu Ostern und zu Weihnachten, ansonsten nicht, ohne Hände und ohne Kopf. Und die sagen ihm auch, dass die Welt, die er entdecken möchte, es ist schon hier. Und von 100 werden ihm 99 geraubt. Und sie sagen auch, dass Spiel und Arbeit und Realität und Fantasie und Wissenschaft und Imagination und Himmel und Erde und Vernunft und Traum, alles das ist nur Dinge, die nicht zusammenzustellen sind. Also, die sagen ihm, dass 100 nicht gibt. Aber das Kind sagt, doch, 100 gibt's. So, und bevor ich das Buch wieder hinstelle, wollte ich unsere Aufmerksamkeit auf genau diese Zeile ziehen. Und zwar da, wo Malaguzzi sagt, 100 Welten zu entdecken, aber auch 100 Welten zu erfinden, 100 Welten zu träumen. Das war wahrscheinlich der Anlass, warum Malaguzzi Rodari eingeladen hat zur Schule Diana. Weil genau dieses Moment, das Moment, oder besser gesagt der Zentralpunkt ist, der die ganze Struktur Rodalis, die ganze Denkweise Rodalis unterstützt. Und zwar für Rodari ist wichtig, dass die Kinder erfinden, dass die Kinder träumen. Und was wir machen müssen, also wir Lehrer,
wir Eltern, wir Erwachsenen, ist eben das, und zwar die Gelegenheit, den Kindern die Gelegenheit geben, erfinden zu können und zu dürfen, teilweise auch. Das ist, was oft den Kindern fehlt und was auch gestohlen wird. Rodari geht in sein vielleicht Hauptwerk La Grammatica della Fantasia, dieses Buch hier, also die Grammatik der Fantasie, in die Theorie auch. Also das Buch besteht im Grunde aus Wiedergaben von Spielen, die Rodari mit den Kindern in verschiedenen Klassen und Schulen gemacht hat und geführt hat. Aber am Anfang steht auch ein bisschen die Inspiration von diesem Buch. Und Rodari sagt, holt für seine Rechtfertigung sozusagen seines Werkes ein Fragment aus Novalis, wo Novalis sagt, wenn wir eine Fantastik hätten, genauso wie eine Logik, dann hätten wir die Kunst des Erfindens entdeckt. Das ist, sagen wir, der wichtigste Ziegelstein von dem gesamten Bau Rodaris. Weil genau von dort aus lässt sich dann die ganze Theorie Rodaris verstehen. Und dann verstehen wir auch, warum er auf einen anderen wichtigen Werk verweist. Also er verweist auf einen Begriff von diesem Buch, und zwar Il Libro degli Errori. Das ist auch eine relevante Stelle für Rodari, weil genau der Fehler derjenige ist, oder das ist, was Rodari als Moment der Entwicklung eines Kindes versteht. Bevor wir genau auf die Momente der Poetik Rodaris gehen, wollen wir auch ein anderes Zitat hier holen von Rodari, immer in der Einführung, wo er sagt, also und schreibt: Io spero che il libretto possa essere ugualmente utile a chi crede nella necessità che l'immaginazione abbia il suo posto nell'educazione, a chi ha fiducia nella creatività infantile, a chi sa quale valore di liberazione possa avere la parola. Tutti gli usi della parola a tutti mi sembra un buon motto. Dal bel suono democratico, non perché tutti siano artisti, ma perché nessuno sia schiavo. Also ich hoffe, dass dieses Buchlein genauso allen nützlich sein kann, allen, die in der Dringlichkeit der Imagination glaubt und denkt, dass diese Imagination eine wichtige Rolle in der Erziehung spielt. Alle, die in der Kindskreativität Vertrauen haben und alle, die wissen, wie groß und was ist der Wert
des Wortes für ein Kind als Befreiung. Alle möglichen Art und Weisen des Wortes für alle. Das ist für mich ein gutes Motto, sehr demokratisch. Aber nicht, weil alle Künstler sind oder sein sollen, sondern weil niemand Sklave sein muss. Hier in diesem Absatz ist der Kern der Entwicklung der Theorie Rhodalis, und zwar der Wert und der Grad der Befreiung, die ein Wort hat, die ein Wort innen ist. Das ist mir wichtig, das ist allen wichtig, bevor wir auf diese Prinzipien der Theorie Rhodalis eingehen. Ein kurzer Verweis auf zwei Denker, die vielleicht hinter und neben Rhodalis stehen. Also ich beziehe mich jetzt an dieser Stelle auf den letzten Satz Rhodalis: Non perché tutti siano artisti, nicht weil alle Künstler sein sollen oder sind, sondern weil niemand Sklave ist. Derselbe Satz schrieb auch und war quasi Motto seiner Kunst Joseph Beuys. Und die Jahre waren wahrscheinlich ungefähr dieselben, 60er, 70er Jahre. Beuys sagt als sein Hauptprinzip, also Fundament seiner Kunst und seiner Darstellung der Kunst, also was Kunst sein soll, sagt eben, alle Menschen sind Künstler. Rodari unterstreicht diesen Satz. Ob das wirklich ein Zitat und eine Kritik an Beuys ist oder ein Kommentar, besser gesagt, an Beuys ist, das wissen wir nicht. Aber man soll betonen, dass die zwei Sätze wirklich sehr, sehr ähnlich sind. Beuys wollte damit sagen, dass jeder Kunst im Sinne von Kreation machen kann. Rodari sagt, ja doch, ist es so, und vor allem die Kinder. Aber bevor wir sagen, alle Menschen sind Künstler, müssen wir sagen, sind Künstler oder haben die Kunst der Kreativität und der Kreation, weil sie nie Sklave werden sollen und sind. Und dazu hinter Rodari, wenn wir jetzt den anderen Meister vielleicht von Rodari, den wir schon erwähnt haben, und zwar Antonio Gramsci, der meinte, alle Menschen sind Intellektuelle. Aber dieser Satz geht direkt in die Konzeption Rodalis. Und zwar alle sollen intellektuell sein, weil alle Arbeiter, alle Menschen, und damals für Gramsci waren natürlich die Arbeiter ein Grundstück und ein Grundsatz von der Menschheit. Die Intellektualität, die als Kultur, als Wissen, ist Fundament, damit wir nicht unter den Unternehmern, unter den Besitzern, unter den Arbeitgebern sind. Wir sollen Kultur ausüben, damit Unternehmer, Arbeitgeber und Mitarbeiter auf demselben Niveau sind. Und dasselbe gilt auch in der Schule. Kinder und Lehrer und Erwachsene sollen auf derselben Ebene stehen. So, jetzt habe ich schon sehr lange gesprochen und wahrscheinlich auch ein bisschen, also nicht unbedingt begeisternd, hoffe ich
zumindest. Aber damit die Rede hier ein bisschen bewegter wird, übergebe ich wieder das Wort an Gaia, die uns irgendwas vorlesen wird, und zwar aus dem sehr berühmten Buch Rodaris, das fabelhafte Telefon, Le favole al telefono. Grazie Gaia. La passeggiata di un distratto. Mamma, vado a fare una passeggiata. Va pure Giovanni, ma sta attento quando attraversi la strada. Va bene mamma, ciao mamma. Sei sempre tanto distratto. Sì mamma, ciao mamma. Giovannino esce allegramente e per il primo tratto di strada fa bene attenzione. Ogni tanto si ferma e si tocca. Ci sono tutto? Sì. E ride da solo. È così contento di stare attento che si mette a saltellare come un passero, ma poi si incanta a guardare le vetrine, le macchine, le nuvole e per forza cominciano i guai. Un signore molto gentilmente lo rimprovera. Ma che distratto sei, vedi? Hai già perso una mano. È proprio vero. Che distratto che sono. Si mette a cercare la mano e invece trova un barattolo vuoto. Sarà proprio vuoto? Vediamo. E cosa c'era dentro prima che fosse vuoto? Non sarà mica stato sempre vuoto fin dal primo giorno. Giovanni si dimentica di cercare la mano. Poi si dimentica anche del barattolo perché ha visto un cane zoppo. Ed ecco che per raggiungere il cane zoppo, prima che volti l'angolo, perde tutto il braccio. Ma non se ne accorge nemmeno e continua a correre. Una buona donna lo chiama. Giovanni, il tuo braccio! Ma che non sente? Pazienza, dice la buona donna. Glielo porterò alla sua mamma. E va a casa della mamma di Giovanni. Signora, guardi, ho qui il braccio del suo figliuolo. Ah, quel distratto. Io non so più cosa fare e cosa dire. Si sa, i bambini sono tutti così. Dopo un po' arriva un'altra brava donna. Signora, ho trovato un piede, non sarà mica del suo Giovanni. Ma sì che è il suo, lo riconosco dalla scarpa col buco. Ah, che figlio distratto mi ha toccato. Non so più cosa fare e cosa dire. Si sa, i bambini sono tutti così. Dopo un altro po' arriva una vecchietta, poi il garzone del fornaio, poi un trambiere e perfino una maestra in pensione. E tutti portano qualche pezzetto di Giovanni. Una gamba, un orecchio, il naso. Ah, ma ci può essere un ragazzo più distratto del mio? Signora, i bambini sono tutti così. Finalmente arriva Giovanni, saltellando su una gamba sola, senza più orecchie né braccia, ma allegro come sempre, allegro come un passero. E la sua mamma scuote la testa, lo rimette a posto e gli dà un bacio. Ma che niente, mamma? Sono stato bravo, mamma? Sì, Giovanni, sei stato proprio bravo. Danke, Gaia. Ich versuche jetzt für diejenigen, die Italienisch nicht können, wiederum nochmals eine Übersetzung zu versuchen. Danke, Gaia. So. So, es geht um einen Spaziergang eines Kindes, der das nicht so aufmerksam ist. Also der Junge vergisst oft Sachen, und zwar viele Sachen. Und zwar Sachen, die man normalerweise nicht vergisst. Aber wir wissen, die Kinder können alles haben und alles verlieren. Ein Kind kann auch einen Stern in seiner Tasche haben. Aber ein Kind kann auch seine Füße verlieren. Auf einmal, ups, wo sind jetzt meine Füße? Und so ist der Fall von Giovanni und Giovannina. Oh, Mami oder Mutti, auf Deutsch, Mutti, ich gehe
Spaziergang zu machen. Entschuldigung, ich gehe einen Spaziergang machen. Und die Mutti antwortet, ja, gerne, geh, Giovanni, aber pass auf, wenn du die Straße überquerst. Okay, gut, Mama, kein Problem, ciao, Mama. Aber du, pass wirklich auf, du bist immer so mit dem Kopf im Himmel, zwischen den Bäumen. Ja, Mama, kein Problem, ciao, Mama. Und Giovannino geht sehr erfreut aus und in den ersten Stück, das er geht, hat er wirklich die Aufmerksamkeit hoch und teilweise bleibt stehen und fasst sich an. Ja, okay, ich glaube, ich bin immer noch integer. Ja, und lacht zu sich selbst. Und er ist so froh und so glücklich, dass er aufmerksam sein kann, dass er anfängt zu springen. Und dann aber plötzlich guckt einige Vitrinen und dann die Autos und dann die Wolken und dann eben fangen die Probleme an. Und ein Herr, der sehr, sehr freundlich war, geht zu ihm und sagt, also macht einen Vorwurf, du bist immer so unaufmerksam. Siehst du, du hast eine Hand verloren. Und Giovannino sagt, wirklich, es ist wirklich wahr. Oh, ja, das geht nicht. Muss ich im Lauf aufpassen. Und fängt an, die Hand zu suchen. Aber stattdessen findet sie eine Dose, eine leere Dose. Und fragt er sich, also ist diese Dose wirklich leer? Gucken wir mal. Und was findet er drin? Und er fragt sich, was war da drin, also bevor diese Dose leer geworden ist? Weil also bestimmt war nicht immer leer. Und in diesem Denken und Volldenken vergisst er natürlich auch, dass er die Hand suchen wollte, also nach der Hand suchen wollte. Und dann vergisst auch die Dose, weil er einen Hund gesehen hat, der ein bisschen nicht gerade geht. Und bevor er, also Giovannino, zum Hund kommt, hat er einen Hahn verloren. Aber er merkt das auch nicht. Und geht weiter und läuft und rennt. Und dann eine gute Frau ruft ihn und sagt, Giovanni, dein Arm. War Giovannino natürlich, also hört nicht zu. Und die Frau sagt sich, okay, gut, es ist so. Das heißt, ich werde das Arm der Mutter zurückbringen. Und geht zu Mutter Giovannis. Oh, hier, gucken Sie hier. Ich habe das Arm von Ihrem Kind gefunden. Und die Mutter, oh Gott, immer dasselbe. Ich weiß nicht mehr, was ich machen soll und was ich sagen soll. Und die Frau, ja, das wissen wir. Die Kinder sind alle ein bisschen so, die Kinder, nicht nur Giovannino. Und danach kommt noch eine gute Frau und sagt, Frau Mutter, Giovanninos Mutter, ich habe hier den Fuß von Giovannino gefunden, aber es gehört bestimmt ihm. Und die Mutter, ja klar, natürlich habe ich sofort erkannt, es ist sein Fuß, aber mein Sohn ist einfach so, der ist immer woanders mit dem Kopf. Ich weiß nicht mehr, was ich sagen soll, was ich tun soll. Und auch diese Frau sagt, ja, aber das wissen wir wohl. Also die Kinder sind alle sind so.
Kinder. Und dann kommt noch eine alte Frau, etc. etc. Und nach und nach werden also das Bein, das Ohr, die Nase wieder gefunden und der Mutter zurückgebracht. Und die Frau, die Mutter sagt irgendwann, also kann es sein, das kann ich mir nicht vorstellen, dass ein Junge, der noch schlimmer als Giovannino ist, in der Welt existiert. Und die alte Frau sagt, nein, Frau XX, die Kinder sind alle so. Alle Kinder sind so. Und endlich kommt Giovanni zurück. Er ist ganz fröhlich und ganz glücklich, aber der hat so keine Arme mehr, keine Ohren, kein Bein. Aber er ist glücklich. Und dann kommt der Mann und sagt, man kann ja Mama, ich bin sehr brav gewesen. Also es ist mir fehlt nichts heute. Hast du gesehen? Ich bin brav gewesen. Und die Mutter antwortet, ja, Giovannino, klar, du bist immer so brav. So, das ist also danke Gaia für den Anlass, weil das ist eben die Sache bei Rodari. Rodari versucht zu sagen, versucht die Eltern die Lehrer auch, die Erwachsenen allgemein zu überzeugen, dass die Kinder mit ihrer Fantasie eine Welt aufbauen können, aber eine Welt auch verschwinden lassen können. Das ist eben das Können der Kinder. Und das ist ein Können, das ich sehr schätze und glaube, es ist nicht nur von Kindern, also es ist nicht nur von Rodari gesagt, es steht nicht nur bei Rodari. Ich glaube, das geht sehr, sehr zurück in die Geschichte und in die Sprache auch. Und die Sprache ist unser Thema. Das haben wir gleich und damit werden wir auch diesen Vortrag enden, denn ich glaube, es sind schon einige Minuten und zu lang sollen wir auch nicht gehen und die Leute auch nicht verlangweilen. Also, der Punkt, was die Kinder können, steckt in der Sprache, steckt in den Vermögen der Sprache. Und es ist eben dieses Vermögen, was die Kinder in sich haben. Und das ist das Vermögen der Liebe. Das ist ein gemeinsamer Punkt, ein gemeinsames Gebiet, das Rodari auch mit Dante liiert hat und mit der ganzen Tradition des Stil Novo, aber auch den Mindengesängen. Weil in der Liebe, das wissen wir, für Dante war die Liebe zu Beatrice, das heißt die Liebe zum Gott, weil Beatrice eben also die Darstellung von Liebesgott, Gottesliebe war. Und wenn wir in die deutschen Sprache zum Beispiel zurückgehen, das ist eine sehr interessante Stelle, die aus der Erzählung von Nibelungen entsteht. Und das ist in Mittelhochdeutsch. Und das Mittelhochdeutsch, also die Wurzeln der Sprache, so ist meine Überzeugung, sagen uns also, was die Kinder mit der Sprache können und machen. Die Kinder trennen, also halten die Sprache, die Wörter auseinander, stellen sie wieder zusammen. Das ist ihre Fähigkeit, in die Tiefe des Wortes zu gehen und nicht auf dieser Oberflächenkommunikation zu bleiben, die von Adorno, wissen wir heute, ganz gut gehasst war. Adorno sagt immer, es gibt zwei verschiedene Sprachmodelle. Es ist die Sprache der Kommunikation und die Sprache der Dichtung.
Und er geht dann auf Hölderlin zurück. Und dieses Wort, also wie Hölderlin an dem Wort gearbeitet hat, zum Beispiel an seinen Übersetzungen von Pindar, das ist das Gegenteil, was wir heute für Kommunikation verstehen. Also es ist nicht einfach nur eine Übertragung von Informationen, es ist, sondern umgekehrt, also im Gegenteil, eine Verbreitung des Inhalts, des ursprünglichen Inhalts des Wortes, dass wir Schichte zu Schichte, zu Geschichte des Wortes zugehen müssen. Und am Ende dieser Schichten haben wir den Kern, den wir dann mit den verschiedenen Schichten wieder quasi erfinden können. Es geht einfach darum, dass die Kinder diese Schichten auseinander ziehen können und dann wieder zusammen an verschiedene Logikweisen und so organisierten Wortbauen kreieren können. So, und das Zitat von Nibelungen heißt: Uns ist in allen Meeren Wunders viel geseit, von Helden, Lobebären, von großer Arbeit, von Freuden, auch Gezieten, von Wein und von Klagen, von kühner Recken, Stritten, Muget, ihr nur Wunder hören sagen. In alten Geschichten wird uns vieles Wunderbare berichtet. Von ruhmreichen Helden, vom harten Streit, von glücklichen Tagen, vom Festen, vom Schmerzen, Klage, vom Kampf tapfer Recken. Davon könnt auch ihr jetzt Wunderbares berichten, hören. Das ist der Message von Rodari an unseren Erwachsenen gegenüber den Kindern gestellt. Was wir machen sollen, ist, wir sollen uns wundern lassen von den Kindern. Die Kinder können das, mögen das. Mögen ist das Wort, das beide beinhaltet, und zwar können und wollen. Es ist die Liebe. So, und ich glaube, das ist wirklich also das Kondensat von dieser Theorie Rodaris, dass wir jetzt mit noch einer kleinen Erklärung zum Begriff Fehler weiterbringen wollen, uns mit einem Zitat Dantes enden wollen, weil Dante, also wie gesagt, also wie in dem Titel dieses Vortrags steht, wir haben nicht so viel über die gemeinsamen Punkte oder Gemeinsamkeiten zwischen Rodari und Dante gesprochen, aber es soll auch ein bisschen spontan, es soll auch ein bisschen von allein kommen. Das ist Spontanität. Spontanität und Unerwartetes. Das ist es, was Rodari immer denkt und sagt. Und das ist auch, was wir heute gemacht haben. Weil also dieser Vortrag heute war absichtlich ein bisschen improvisiert. Das ist ein Experiment. Wir versuchen also über die Fehler, über die spontanen Gedanken eine Konfrontation mit euch, mit ihm zu machen, eine Zusammenarbeit auf der Ebene des Hörens, indem wir sagen, Hören ist die größte Kunst des Menschen. Wenn wir hören können, haben wir schon sehr viel gesagt, paradoxerweise. Gut, bevor ich mit diesem letzten Stück oder Teil anfange bzw. vorgehe, gebe ich das Wort nochmals Gaia. Und was Gaia lesen wird, also versuche ich jetzt wiederzugeben, aber vielleicht in der Zusammenfassung, sonst wird es ein bisschen zu langweilig für euch. Danke, Gaia. Alice Caschierina. Questa
è la storia di Alice Cascherina, che cascava sempre e dappertutto. Il nonno la cercava per portarla ai giardini. Alice, dove sei, Alice? Sono qui, nonno! Dove qui? Nella sveglia! Sì, aveva aperto lo sportello della sveglia per curiosare un po' ed era finita tra gli ingranaggi e le molle ed ora le toccava di saltare continuamente da un punto all'altro per non essere travolta da tutti quei meccanismi che scattavano facendo tic-tac. Un'altra volta il nonno la cercava per darle la merenda. Alice! Dove sei, Alice? Sono qui, nonno! Dove qui? Ma proprio qui, nella bottiglia! Avevo sete! Ci sono cascata dentro! Ed eccola là, che nuotava affannosamente per tenersi a galla. Fortuna che l'estate prima, Sperlonga, aveva imparato a fare la rana. Aspetta che ti ripesco! Il nonno calò una cordicina dentro la bottiglia. Alice vi si aggrappò e vi si arrampicò con destrezza. Era brava in ginnastica. Un'altra volta Alice era scomparsa. La cercava il nonno, la cercava la nonna, la cercava una vicina che veniva sempre a leggere il giornale del nonno per risparmiare 40 lire. Guai a noi se non la troviamo prima che tornino dal lavoro i suoi genitori, mormorava la nonna spaventata. Alice! Alice, dove sei? Alice! Stavolta non rispondeva. Non poteva rispondere. Nel curiosare in cucina era caduta nel cassetto delle tovaglie e dei tovaglioli e ci si era addormentata. Qualcuno aveva chiuso il cassetto senza badare a lei. Quando si svegliò, Alice si trovò al buio, ma non ebbe paura. Una volta era caduta in un rubinetto e là dentro sì che faceva buio. Dovranno pur preparare la tavola per la cena e allora apriranno il cassetto. Invece nessuno pensava alla cena, proprio perché non si trovava Alice. I suoi genitori erano tornati dal lavoro e sgridavano i nonni. Ecco come la tenete d'occhio! I nostri figli non cascavano dentro i rubinetti, protestavano i nonni. Ai nostri tempi cascavano soltanto dal letto e si facevano qualche bernoccolo in testa. Finalmente Alice si stancò di aspettare, scavò tra le tovaglie, trovò il fondo del cassetto e cominciò a batterci sopra con un piede. Tum, tum, tum. Zitti tutti, disse il babbo. Sento battere da qualche parte. Chiamava Alice. Che abbracci, che baci quando la ritrovarono. E Alice ne approfittò subito per cascare nel taschino della giacca di papà. E quando la tirarono fuori aveva fatto un tempo a piastricciarsi tutta la faccia giocando con la penna a sfera. Danke, Gaia. So wie gesagt, also ich versuche für die nicht italienischsprachigen ein bisschen den Inhalt wiederzugeben. Adesso lo dico anche in italiano, non la ritraduco letteralmente, ma cerco di consegnare un po' il contenuto. Sì. Okay, also es geht dieses Mädchen, Alice, das sich immer wieder verläuft, verliert und immer wieder verschwindet. So, und das Gute von, also der Message, den Rodin uns geben will, ist am Ende erklärt als der Opa. Also diese Alice ist immer mit den Großeltern, mit Oma und Opa, die auf sie so achten sollten. Weil die Mutter arbeitet und der Vater auch, etc. So, und wenn die Mutter wieder kommt nach Hause, dann sagt, hier passt so auf mein Kind, also meine Tochter so auf. Die verschwindet immer und wenn wir sie wieder finden, es ist immer ein Chaos, es ist immer so voll mit Flecken oder sie hat sich irgendwas kaputt gemacht oder keine Ahnung. Und der Opa sagt zu der Mutter von Alice, ja, aber als wir jünger waren,
als wir Kinder waren, verschwanden die Kinder nicht so wie Alice, weil Alice, also das Verständnis von Alice liegt daran, dass sie immer irgendwo fällt. Einmal in Jura, wo sie sich dann zwischen den Federn und Mechanismen befindet, die machen TikTok, TikTok, oder in einem Wasserhahn, wo eben das Wasser läuft und sie kommt dann raus völlig nass, oder auch in einer Schublade, wo viele so Kugelschreiber sind und dann, wenn sie wieder auftaucht, ist sie voll mit so Tintenflecken. So, und der Opa am Ende dieser Geschichte, wo eben also die darum geht, wie Alice immer woanders fällt und verschwindet, sagt der Opa, ja, aber als wir Kinder waren, sind die Kinder immer höchstens vom Bett gefallen, aber nicht anders. Und das ist bei Alice ganz anders. So, das ist der Message von Rodari. Die Kinder sind, wir haben, also, oder was auch Malaguzzi sagt, also wir wollen nicht die Kinder wie die Tradition, wir wollen nicht die Kinder, die höchstens vom Bett fallen, wir wollen die Kinder, die auch in völlig unwahrscheinlichen und unplausiblen Stellen, Orten etc. Fallen. Weil die Kinder mit der Fantasie alles können. Die Kinder können unsichtbar werden. Die Kinder können eine Wand essen. Weil für die Kinder diese Wand ist nicht eine normale Wand. Das ist eine Wand aus Pistazieneis zum Beispiel. Wie es auch eine Geschichte von David ist. Die Stadt aus Schokolade. Also eine andere Geschichte, eine andere Erzählung, die wir heute nicht lesen, weil es sonst zu spät wird. Gut, was wollten wir sagen dazu? Die Fehler. Die Fehler ist das Merkmal. Also Rodari ist bekannt dafür, dass er mit Fehlern gespielt hat, zusammen mit den Kindern. Weil die Fehler drei Werte haben, also drei Funktionen haben. Die Fehler sind gut für die Erinnerung, weil also wenn wir einen Fehler machen, also wenn wir in einer Klasse sind und der Lehrer erzählt etwas und erklärt etwas und sagt, ja, also ihr werdet dann so angefragt, also nächstes Mal, also was ich heute erzählt habe. Und die Kinder müssen alles auswendig lernen. Aber wenn eine Diskussion stattfindet und dann den Kindern und auch vor dem Lehrer vielleicht, also ein Fehler passiert, und umso besser, wenn der Fehler wirklich so eklatant ist, dann lachen alle zusammen und irgendwas wird missverstanden. Und genau dieser Moment, wo die Leute zum Lachen, also die Kinder zum Lachen kommen und die ganze Situation besonders ist, dieser Moment wird erinnert. In Vergleich zu, also im Gegenteil zu einer ganzen monotonen Lektion, wo niemand wirklich interessiert ist und mit Leidenschaft teilnimmt. Eine andere Rolle, eine andere Funktion der Fehler. Die Fehler sind wichtig, sind also das Grundmoment unseres Lebens, weil dank den Fehlern wir uns korrigieren können. Also wir sind Menschen. Die Menschen sind kein Gott, deswegen nicht perfekt. Da wir nicht perfekt sind, sollen wir auch durch diese Imperfektion durchgehen und versuchen, diese Perfektion zu perfektionieren, also zu verbessern. Und wie verbessern wir unsere Perfektion? Also das ist unser Ziel, also das Ziel des Menschen seit der Mythologie, also ein Mythos. Wie verbessern wir diese Perfektion? Oder wie bringen wir diese Perfektion
nach vorne, dann den Fehler. Weil durch einen Fehler kann ich mich korrigieren und besser machen. Dritte und letzte Rolle, also zumindest so wie ich das verstehe, von Fehlern, die wir den Fehlern zu danken haben. Es ist, dass eben weil wir in einer Dimension der Imperfektion leben, also es ist unser Schicksal, unser Dasein, würde Martin Heidegger sagen, also unser Hiersein, zwischen diesem In und dieser Perfektion, was wir immer zu erreichen tendieren, in dieser Kluft, genau zwischen der Negation der Perfektion und unser Anstreben zu dieser Perfektion, genau da entsteht die Fantasie und genau da spielen die Kinder. Es ist ein bisschen so wie die Theorie des Wunsches von Sigmund Freud. Er sagte, genau zwischen dem Wunsch und die Realisation, also der Verwirklichung des Wunsches entsteht die Psyche des Menschen und vor allem also des Kindes. Das ist die Kluft. Es ist nicht zu voll zu machen. Es ist nicht zu vollkommen aufzufüllen. Es ist die Dimension des Anstrebens der Fantasie. Da, wo die Fantasie in dieser Kluft sich bewegt oder bewegen darf, da entsteht das neue, also der neue Bau der Kinder und der neue Realität, der neuen Staatshandlung, der neuen Gesellschaft der Kinder. Eine ideale Gesellschaft, also eine Art Sonnenstaat, wie sich das Campanella damals vorgestellt hat. So, und jetzt eben zum Schließen, was bedeutet Fehler in dieser Konzeption Rodalis? Bedeutet Erfahrung und vor allem Erfahrungen. Und die Erfahrung, was vielleicht in diesem Sinne, also im Sinne Rodalis bedeutet, wollen wir jetzt dank eines Zitates Walter Benjamins in seinem Aufsatz zu Baudelaire so klar vorlesen und erwähnen. Denn es ist, glaube ich, also für Rodalis, wie gesagt, so Demokratie, Freiheit und nicht Bourgeoisie waren die Prinzipien. Und hier, wo wir Fehler als Erfahrung verstehen, stellen wir einen Gegensatz zum Erlebnis. Wie Benjamin Erlebnis Teil der Bourgeoisie, eben des bürgerlichen Verstandes. Und sagt Benjamin, oder noch besser, Benjamin stellt die entscheidende Frage: Wie lyrische Dichtung in einer Erfahrung fundiert sein könnte, der das Schockerlebnis zu Norm geworden ist. Und ein Kommentator schließt also diesen Gedanken, also finde ich ziemlich gut, in dieser Weise, indem er sagt, das Schockerlebnis zerschlägt die Gemütlichkeit des bürgerlichen Interieurs, zerreißt die geborgten Kleider des träumerischen Erlebens, indem es immer wieder neu als nachtes Erlebnis erschreckt. Es ist genau dieses Kaputtmachen der bürgerlichen Gemütlichkeit, was Rodari mit seiner Theorie für die Kinder, dann den Kindern
zu entwickeln versucht. Und ich glaube, in diese Richtung geht die ganze Arbeit Rodari. Wir haben vorhin gesagt, ein Kind könnte auch einen Stern in der Tasche haben, was eigentlich unmöglich ist für uns Erwachsene. Aber ein Kind schafft das auch. Es gibt auch Literatur dazu. Und vielleicht also die erste Inspiration dafür ist eben Dante Alighieri mit seiner Divina Commedia, wo er am Ende des Infernos, und man muss sagen, also das Leitmotiv Stern immer wieder am Ende von Inferno, Purgatorio, Paradiso kommt, weil Stern im Grunde das vorstellt, was wir immer so anstreben. Und das haben wir gesagt, also wir wollen den Wunsch nicht also völlig erfüllen, wir wollen, dass der Wunsch uns immer so zu diesem Anstreben bringt, damit wir in diesem Anstreben die Fantasie ausüben können. Und das ist eben sind die letzten Verse von Inferno, also die letzte Strophe und letzte Zeile. Lo duca e io per qual cammino ascoso intrammo a ritornar nel chiaro mondo e senza cura aver dal buon riposo salimmo su e il primo e io il secondo, tanto che vidi delle cose belle che porta il cielo per un pertugio tondo e quindi uscimmo a rivedere le stelle. So grob übersetzt, der Führer, also Vergil und ich, gingen über den Weg am Ende des Infernos eben und kamen endlich so in die helle Welt wieder. Und wir hatten uns nicht um die Ruhe und uns Schlaf gekümmert, ging einfach weiter und stiegen wir auf eine neue Stelle, Virgil zuerst und ich als Zweite. Und dann sah ich also so viele schöne Sachen, die eben das der Himmel mit sich bringt, durch einen kleinen Kreis. Und hier kamen wir raus, wozu? Zum Stern wieder gucken. Endlich. Also das ist für Dante die Befreiung. Und am Ende der ganzen Divina Commedia wird dieses Streben dann die Liebe in den Himmel gehen, also wo Beatrice ihn quasi umarmt und wegbringt, aber es ist bis dahin immer das Anstreben. Also Dante sagt nicht, dass er den Stern erreicht, dass er das Licht erreicht. Er sagt also, endlich mache ich mich auf den Weg zu diesem Licht. Also das Ganze, also alles, was er im Grunde machen will, ist immer in diese Richtung gehen, aber nicht erreichen, weil sonst hätte die Fantasie keine Rolle und keine Stelle. Und die Fantasie, wie eben Dante sagt, am Ende seiner Divina Commedia, also göttlichen Komödie, mehr als die Vernunft ist das, was uns zum Gott bringt. So, damit würde ich jetzt enden. Vielleicht müssen wir erwähnen, dass das letzte wichtige Datum in Rodaris Biografie sein und Jubiläum für uns heute sein Todestag ist, weil er eben also 1980 am 10. April starb durch einen Herzinfarkt. 3 Jahre später, als ich zur Welt kam, ich persönlich, und vielleicht hätte das auch Dante gefallen. Das wissen wir, die Zahl 3 ist für Dante Alighieri sehr wichtig. Es für Rodari waren die Zahlen auch sehr wichtig, für Malaguti auch.
jeder hat seine Wunder- und Zauberzahlen. In diesem Sinne sage ich Schluss und gebe dann Gaia nel letzten Wort. Also wenn Gaia vuole leggere ancora una cosa corta, Una veloce. velocissima, e poi dopo chiudiamo Okay. questa sessione. Dankeschön, ich bedanke mich bei euch und bei Ihnen und ich hoffe, es hat gefallen. Es waren bestimmt auch Fehler da drin in meiner Rede. Es war aber auch ein bisschen der Sinn der Sache. Jetzt Gaia und dann werden wir kurz erklären, was danach kommt, also nach dieser Rede. Wir haben noch eine Überraschung für Sie und für euch. La strada di cioccolato. 3 fratellini di Barletta, una volta, camminando per la campagna, trovarono una strada liscia liscia e tutta marrone. Che sarà? Disse il primo. Legno non è? Disse il secondo. Non è carbone? Disse il terzo. Per saperne di più si inginocchiarono tutti e 3 e diedero una leccatina. Era cioccolato. Era una strada di cioccolato. Cominciarono a mangiarne un pezzetto, poi un altro pezzetto. Venne la sera e i 3 fratellini erano ancora lì che mangiavano la strada di cioccolato, finché non ce ne fu più neanche un quadratino. Non c'era più né il cioccolato né la strada. Dove siamo? Domandò il primo. Non siamo a Bari, disse il secondo. Non siamo a Molfetta, disse il terzo. Non sapevano proprio come fare. Per fortuna ecco arrivare dai campi un contadino col suo carretto. Mi porto a casa io, disse il contadino, e li portò fino a Barletta, fin sulla porta di casa. Nello smontare dal carretto si accorsero che era fatto tutto di biscotto. Senza dire né uno né due, cominciarono a mangiarselo e non lasciarono né le ruote né le stanghe. 3 fratellini così fortunati a Barletta non c'erano mai stati prima e chissà quando ci saranno un'altra volta. Danke Gaia, es war nicht Stadt aus Schokolade, wie ich vorhin gesagt habe, die Straße aus Schokolade. Das war eben ein Fehler von mir. So, das war das allerletzte Ende. Ich sage nur, nach uns, so kommen wir nochmals, und zwar als Schauspieler eines Videos, wo eine Geschichte interpretiert wird, die ich persönlich geschrieben habe, basiert auf die göttliche Komödie, aber entwickelt über die Methode Rodaris unter anderem nicht nur. Deswegen also dieses Paar Dante und Rodari heute unter den anderen. Vielen Dank und viel Freude und viel Spaß beim Gucken des Videos. Dankeschön. Dankeschön, auf Wiedersehen. Grazie, arrivederci, ciao.